Muss schnell. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, Perle. Das Kennst ist du so Leute, natürlich- die einfach ihre IQ zählen? Uff. Kennst du so Leute, die man einfach würde gerne boxen? Ey, bö. You better love me again. You better love me again. Hey, was läuft, Leute, und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Minecraft One Block. Mit dem Silly. Ade. Moin. Danke fürs Vorwarnen, dass du aufnimmst. Bitteschön. Ach, Ey, du, warte. Der muckt die Sache ins Wasser. So, in der heutigen Folge baue ich ein bisschen Erde ab von da. Mache unten dran so eine Cobblestone-Plattform oder etwas, damit wir die Erde safe können abbauen können. Ja, ich schaue ein bisschen für die Bäume und so, dass wir wieder ein bisschen Saplings bekommen. Und was machst du? I'm on a mission. I'm on a mission. Hä? Das ist doch das. Hä? Ah, wait. Kannst du mir nicht Absolut. Kurz nochmal das Wasser da platzieren? Ja, wo willst du? Da. Dort, was So. War, ja. Ist wieder dort. Gut, danke schön. Das dunkle Fichtenholz brauchen wir momentan nicht, hä? Was für ein dunkles Viech? Nicht dunkles Viech. Fichtenholz, Kollege. Nein, brauchen wir nicht. Oh, ah, egal. Ich habe jetzt gerade selber trapped. Also, I think so. What are Das you thinking about? Dass wir es nicht brauchen. Willst du eigentlich deinen Zuschauern auch noch erzählen, dass wir seit neuestem einen Gast auf unserer Insel haben? Ah ja, stimmt! Der, der da immer komisch brummelt Ausnahmsweise nicht ich. Und fast so kräftig ist wie ich. Fast so kräftig ist wie ich. Ausnahmsweise nicht mein Magen. Der Gusti! Hoi, Gusti! Wir verstehen Du hast uns, Bro. Du hast schon das Ding, dass du jedem Tier musst einen Namen geben. Also Elsbeth und Lisa sind ganz gut, ich sag dir, wie es ist. Was ist, wie viele Blöcke vom One Block ist, bis dann kommen? Oder soll ich gerade alles unter die Führungen? Ja, ich würde schon recht. Ist ja in unserem gemeinsamen Interesse, dass die Gehege nicht gerade unbedingt wieder. Alter, ich baue wie ein Mongo, Alter. Drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Hey, die geht's dunkel um. Stein hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Das heißt, wenn wir das platzieren, fließt das logischerweise momentan in die Richtung. Hä? Das heißt, da müssen wir das Wasser nachher platzieren. Okay. Ich hasse die scheiß Süßbeere, Alter. Ich weiß gar nicht, was du hast. Ja, eineinhalb Herzen. Was ist das? Was ist das? Oh mein Gott, bin ich beschränkt. Hast du gemeint, dass es von unten bewässert wird? Ja, aber ich muss jetzt erst ein Dings, ein Hoe. Aber ich hab grad andere Probleme. Hey, wird das von festgestellt. unten bewässert? Ja, sollte eigentlich. Soweit mein Kenntnisstand eben reicht. So Oder eben mein nicht. Kenntnisstand bereicht, eben nicht. Okay, Absoluter Minecraft-Boss, Digga! Sonst bin ich jetzt eben der Meinung, wenn wir jetzt hier und hier das abbauen, sollte das da funktionieren. Da funktioniert das, schau. Ja, dort ist ja stilles Wasser, oder nicht? Das funktioniert safe nicht. Ah! Es funktioniert einfach nicht! Das haben wir funktioniert gehabt. So ein Dulli. Das haben wir funktioniert gehabt. Ja. Hey, aber das ist ja mega beschränkt, sorry. Da sollen unsere Zuschauer in Kommentare schreiben, ob das wirklich mal so war oder eben nicht. Doch, ich weiss, Digga, ich habe früher aktiv Minecraft gespielt. Ich auch. Da kann der fucking Bär seine Fresse eben, Alter. Wieso? Ich sehe schon, Lass den in Ruhe. irgendein hauen aus Versehen eins und dann gibt's Beef. Nein, das Ich passiert hoffe, nur das bei den bin nicht Kühen. Hey, wieso noch nie Eisbärfleisch gegessen? Es gibt kein Beef. Beef ist nur Chicken. What the fuck? Okay. Achtung, gell, dort ein Loch. So, Okay, ist aber das passiert? ist ja mega beschränkt. Ey, können wir, als ob's schmilzt Eis. Jetzt mal ganz theoretisch gesehen. Schmilzt Eis. Warte mal, ich werde es jetzt ausprobieren. Nein, oh Gott. So, wir lassen das Eis jetzt einmal schnell so. Lass die Finger davon. Nein, das ist Packed Eis, das schmilzt nicht. Wo siehst du jetzt das wieder? Ja, weil es die Farbe hat. Alter, ich habe gerade so verlangen, den Bär runterzurühren. Ich habe gerade recht viel Nachkommen gezeugt. Nice. Achtung, Achtung, Achtung! Schau, jetzt gibt's Verfolgungsjagd. Jetzt gibt's Verfolgungsjagd. Der hat Eisen gemuckt. Din, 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 din. Oha, Maschallah. Hey, sag mir noch eines, der Bär ist Crap, Alter. Ja, der Bär ist ja mal richtig OP. Eben, siehst du. Der Bär und ich. Diesen hier, Alter. Jetzt kommt das Flexerglas. Blaues Eis, blaues Eis, blaues Eis. Oh, und Knochen. Und Knochen. Da und da kommt Eis hin. Humba, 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 Humba. Ja, warte Humba, mal. Ich glaube, eben Humba. das blaue Eis ist eben Packed Eis. Ja. Und das Ja, das schmilzt, ist. glaube ich, Aha, nicht. nein. Eis hätte ich, glaube ich, gelangt. Aber Achtung, schon ah. Achtung. Schon wieder so ein Hure. Was? Schon wieder so ein Hure Rotzwolf. Aha. Der macht mir ja Gang nicht. in die Richtung. Ja, aber ich möchte ihn weg von der Schöfli haben, weil sonst ist mir zu heiß. Darf ihn hauen? Wir haben ja eigentlich schon. Warte, warte. Wir haben ja eigentlich schon zwei. Darf ihn hauen? Wir haben ja zwei. Ja, mach schon. Weg war das Ding. Ist nicht sein Oh, das Kollege ist jetzt, aggressiv? ist jetzt Ist nicht sein Kollege aggressiv? Ja, sein Kollege ist jetzt aggressiv. Ich weiss, das ist mir jetzt auch gerade aufgefallen. Aber den kann man gleich wieder beruhigen, habe ich gemeint. Ja, der beruhigt sich dann schon. Ich Komm mal hoff's auch. runter, Peter. Sagst, komm mal runter, Peter. Und dann passt. Beware, Monster Party, Achtung. Oh shit. Alter, Alter, hör auf, Alter. Hilfe, Hilfe, Hilfe. Ey, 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 ich stirb, ich stirb, ich stirb. Kollege, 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 Kollege. Sritzi, hilf! Ich hab kein Ding. Ich hab kein Leben. Ich hab auch kein Leben. Aber Ja, du musst mir ich jetzt die irgendwie, du musst mir jetzt die irgendwie vom Dings behalten. Ich muss schnell Essen holen. Oh, meine Axt ist kaputt. Ein Monster ist runtergefallen. Sehr nice, sehr nice, sehr nice. Der ist auch lost. Ja, aber eins ist runtergefallen, das Wo schießt jetzt ist gerade noch an. einer? Einer Sind ist alle? runtergefallen. Ja, was heisst runtergefallen? Komplett weg oder einfach da? Ja, nein, der ist gerade da oben. Ist da oben gesessen. Ja, und jetzt? Ist Monster Party fertig? Ja, in dem Fall. Chillig. Nein, unser Wolf ist weg. Hä, wieso? Ja, Unser anderer Wolf ist weg. weil da etwas entfernt worden ist. Ja, der beruhigt sich dann schon. Irgendwo hat's noch Pfeil, irgendwo ist jetzt gerade ein Pfeil gekommen. Von oben? Ja, wieso? Ich weiß auch nicht. Aber weißt du, für was kannst du einen Wolf brauchen? Was? Einen Fuchs. Was? Für, wie heißt das? So eine Keine Ahnung. Süßbeere-Farm. Bone Meal. Ah, Aha, nein, Knochen. Aber bitte mach kein Bone Meal draus. Habe ich schon. Ich hau dich ab der Insel mit allen Leveln, die du hast. Und Nur jetzt vier. Bone Meal. Wieso? Was? Ja, ich muss Bäume zum Wachsen bringen. Das ist jetzt nicht ernsthaft, oder? Wo sind die Knochen hin? Welche Knochen? Hast du sie wenigstens wieder? Mhm. Ich muss mal schauen, dass ich mehr regeneriere. Ich habe Full Achtung, Life. wieder einer! Nein, nicht überhauen! Nein. Huch. Einer habe ich, warte, ich komme dir helfen. Hast du Knochen bekommen? Ja, warte, ich muss aber kurz Bone Meal machen. Merci. Jetzt bin ich wieder regeneriert. Ich habe dir. Ich habe das Geschenk. Ah, schade. Ich habe das Geschenk für dich. Gönnung. Oh, ah, warte da. Fällt die scheiß Pferdäpfel bei dir. Was ist das wieder für ein Volk bei dir? Sieht das aus, als würde ich furzen? Wenn du so furzt, dann weiss ich nicht, was mit deiner Ernährung falsch läuft. Ich bin einfach am Biegen. Was mir vors Maul kommt, wird ich nicht biegen, Alter. Okay. Achtung! Nein, schon wieder so einer. Egal. Ich snipe ihn weg. Alter! Du hast eh Slowness, du Spaß. Digga, ich habe ein Herz. Ich habe ein fucking Herz. Komm da hin. Sie schmilzt nicht hoch. Oh mein Gott. Nein! Ja, Bones! Ich mach Bone Meal! Ja, jetzt muss ich noch schneller bei den Bones sein. Ja! Ja! Tactics! Low Ground, Low Ground, Low Ground. Könnte ich aber nicht runterhauen, weißt du, das ist mein Problem. Schaufeln. Ja, gib ihm. Jetzt irgendwo noch Bones. Komm, hit the bear, hit the bear. Ich mache auch den fertig. Ja, Low Ground hat schon mal etwas davon gehört. Ja, okay, einfach. Ja. Nein, Knochen sind runtergefallen! Das musst du mir schicken, Alter. Oh, Rage Quit anrufen lassen, perfekt. Alter! Alter! Quittet er einfach Ey. überall, Rage Quit, Alter. Nein, wirklich, sorry. Alter, das ist. Ich hab doch einfach. Ah. Ich kann welche Kiste legen. Ey! Ey, du bist schon ein Spast. Eisenpick weg, Alter. Nein! Du deine Aggression, Alter. Ja, komm wirklich. Eine Ewigkeit später. Ich bin froh, dass mein Hund auf passiv ist, Alter. Ja, machen wir es wieder da rein. Alter, keine Chance hast. Hast du noch etwas zu sagen? Eine Ewigkeit später. Was willst du da machen? Hä? Hast du da. Hä? Nein, du hast. Hä? Wie? Hä? Da. So viel später, dass es dem alten Erzähler zu blöd wurde und man einen neuen anstellen musste. Man sieht da ein wildes Silly HD, wo Aggressionsprobleme hat und sein Mate die ganze Zeit mit der Faust verknüttelt. Creeper, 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 Creeper. Bitte einfach nicht. Ich komm auch. Ah, ist eh nur Schneebälle drin gewesen. Weißt du, es hat auch noch drin gehabt, du Dumbass. Deine Mutter. Bone Meal. Look, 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 look. Das ist zwar kein Bone Meal, aber scheißegal. Also ja, nein, ja, nur besser. Das ist ein Boner. Bonheur. Ein Bonheur. Ja, keine Ahnung, willst du die Folge zum Ende bringen? Ich meine. Was? Stopp, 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 stopp! Jesus! Du hast gerade 500 Blöcke, hey. Das ist Ah, gerade das look, ich Gute. kann wieder. Look, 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 look! Ja, und ich darf auch mal noch 100. Wie sieht's aus? Du darfst den nächsten Drecksköter, der kommt. Wieso knurrt der jetzt wieder? Darf ich auch mal 100, oder was? Du willst Stress haben? Ich schicke meine beiden Hunde auf dich. Ich Nein, schicke lassen wir meine Mutter auf dich. Auf. Aber geschehen. Ich schiebe meine Hunde artgerecht zueinander. Ja, perfekt. So. Ja, keine Ahnung. Hä? Seit wann haben wir da? Okay. Ja, willst du noch einen Abmod machen? Also, wie siehst du es? Ey, Kann man kannst machen. du jetzt aufhören knurren, du Drecksköter? Can you please hör auf with Knurring? Ja, am besten laufst You fucking dirty. Ich habe fast das Gefühl gehabt, dass Eis, wo wir vor. Ah, der läuft mir nicht in die Bahn rein. Ich habe das Gefühl, von das Eis, das wir vorher gehabt hätten, hätte wir wirklich können Wasser rausgeben. Aber schon Vermutung. Ey, du tust mir leid, wenn du die Folge musst schneiden. Wieso? Ja, es sind nicht genau eine halbe Stunde, wo wir jetzt aufnehmen. Ja, stimmt. Also wenn du mal noch willst, eine Moderation drehen. Ich kann das nicht. Oh, ich habe jetzt aus Versehen einen Screenshot gemacht. Oh, scheiße, was habe ich jetzt gedruckt? Ah. Ja, ich würde sagen, das wäre es mit dieser Folge von Minecraft One Block. Wenn ihr die nächste Folge wollt Achtung! schauen Oh, Jesus. müsst ihr auf den Kanal vom anderen Mongo gehen. Und ich wünsche euch weiterhin einen guten Hey, und Ich könnte mal tschüss. schnell Unterstützung brauchen. You better love me again. You better love me again. Benutzt du mich jetzt gerade als Schutzschild? So. Jetzt ist er runtergehittet. Ja, perfekt. Ja, sorry.